Ahoi Leute, schön, dass ihr wieder dabei seid. Und so habe ich heute einen richtig coolen Tipp für euch. Ich bin gerade draußen unterwegs, Feuer brennt, werde mir später auf der Glut ein richtig schönes Rindersteak braten. Und dazu brauche ich halt wirklich eine richtig schöne heiße Glut und darum dreht sich es auch heute. Und so habe ich ein paar Sachen mitgebracht. Zuallererst hier eine ganz herkömmliche Antenne für ein Radio. So eine alte, ausziehbare Antenne. Kennt ihr diese Dinger noch? Und die gibt es in verschiedenen Längen. Und daraus basteln wir heute uns so einen richtigen, wie nennen wir es? So ein Powerblower, ja, so ein richtiges Powerblasrohr. Ja? Und zwar brauchen wir noch dazu eine Eisensäge. Und hier, das sind diese Beauty-Pfeilen da, ja, diese weichen, die nehme ich eigentlich dazu, um meine Messer zu schärfen, vor allem mit dem balligen Schliff. Funktioniert hervorragend, man kann es auch auf dem Mauspad machen, aber hier habe ich alles schon beieinander. Das brauchen wir noch. Und ja, dann würde ich euch mal kurz erklären, was ich vorhabe. Und zwar bei dieser Antenne werden wir das hintere Stückchen absägen. Wir werden dann vorne absägen, aber nicht das erste Element, auch nicht das zweite Element, auch nicht das dritte Element. Ich werde das vierte Element, dort werde ich absägen. Und das Ganze wird dann zu einem Blasrohr. Ich nehme vorne die Elemente ab, weil es vorne zu dünn wird. Da wird es mir nur drimselig dann, wenn ich dieses Blasrohr verwende. Und ihr könnt euch ja schon vorstellen, für was. Und zwar, wenn ich dann im Feuer nur noch wenig Glut habe oder generell ein Feuer nicht richtig angehen will, dann kann man sich natürlich davor knien und reinpusten. Ich muss sagen, keine Ahnung, an was das liegt. Vielleicht, weil ich einfach ein alter Pirat bin, wird mir dann manchmal drimselig, wenn ich so kopfüber zu viel immer ständig puste. Und ich habe hier die Idee, dass wir uns daraus ein richtig schönes Glutfeuer-Anblasrohr basteln. Gut, dann würde ich sagen, nehmen wir mal die zwei Teile ab und gucken, wie das Ganze funktioniert. So, ich habe jetzt vorne abgesägt, hinten abgesägt. So mal einen kleinen Pustetest gemacht. Also ich finde, jetzt kommt ordentlich Luft durch. Jetzt werde ich hier noch ein bisschen die Kanten noch ein bisschen ja, abschleifen, dass ich hier nicht meine Lippe verletze. Vorne auch. So, die Ecken sind jetzt rund geschliffen. Beim Zusammenschieben müsst ihr nur aufpassen, dass ihr vorne das nicht komplett reinschiebt, sonst kriegt das nicht mehr raus. Kann man sich sicherlich noch was hinbasteln. Aber notfalls kann man auch mit einem Dorn dann einfach reinfahren und das wieder rausziehen. Man könnte es vorne noch ein bisschen weiten. Kann man hier mit dem Rest eigentlich ganz gut machen. Wobei ihr müsst damit echt aufpassen, weil diese Antenne, die ich euch hier verlinke, die ist nämlich ganz günstig. Die kostet, glaube ich, nur 3 Euro oder sowas. Ist aber auch natürlich ein bisschen, ja, ein bisschen billig Schrott. Aber für so ein Pusterohr, warum wollen wir dafür viel Geld ausgeben? Also, ab zum Feuer.
Ja, wie ihr seht, das geht schon richtig gut ab. Ja? Also muss ich nicht mehr so weit runterbücken. Gerade auch beim Hobo oder so kann man ganz gezielt diesen Luftstrom reinblasen. Ich finde, das ist ein netter Gag. Klar, braucht man natürlich nicht unbedingt, aber ich finde das ganz super. Was ich noch verbessern würde, ist, vielleicht habt ihr da eine Idee, dass man das Ding mit ein bisschen größeren Durchmesser sich besorgt, weil da würde man dann noch mal ein bisschen gezielter, ja, und ein bisschen mehr Luft ans Feuer bringen. Sollte aber dann so ein Teleskop sein. Klar kann man aus dem Baumarkt dann einfach diese Rohre kaufen, aber ich will ja nicht so ein Meterdings an meinem Rucksack rumschleppen. Also vielleicht habt ihr da noch eine Idee. Ansonsten Leute, danke, dass ihr zugeschaut habt bei diesem kleinen Experiment. Wenn es euch gefallen hat, gebt mir einen Daumen nach oben, abonniert den Kanal und ich muss jetzt hier, fängt es gerade zum Regnen an. Mist! Ciao!